Kleines Häuschen auf dem Land, Elefant an dem Fenster stand. Der kleine Hase kam vorbei, klopfte an die Tür. Hilf mir, Welche Not? sag mir, welche Frucht ist rot? Erdbeere, Banane, Pflaume oder ist's der Apfel? Elefant lacht und sagte stracks: Keine Sorge, lieber Fratz, schau die Früchte an, die es hier gibt. Der Apfel ist grüne, Banane ist gelb, Pflaumen lila und rund wie die Welt. Nur eine Frucht, die ist rot, nämlich Erdbeere. Danke, Häschen dankt. ich trink gern einen Erdbeerentrank. Pflaume ist lila, Apfel ist grün und Bananen sind gelb. Farbenfroh und lecker hier. Habt ihr Lust auf Frucht mit mir? Aber gerne, lieber Freund, komm, essen wir gemeinsam. Kleines Häuschen auf dem Land, Elefant in der Küche stand, schneidet die Frucht in Stücke fein, für sich und alle Freunde.